Okay, Freunde, habedere. Es geht weiter beim Urlaubssimulator von Far Cry 3. Pass auf. Da blinkt die Kiste, raus mit em Auto. Pass auf, meine Munition ist voll, oder? Geh ich davon aus. Dann raus mit mir. Hey, du hier. Bei bestem Wetter, gell? Hey, den Piraten. Möcht ich kalt mache. Wart einmal. Granatwerfer. Mein Karabiner. Der Flammenwerfer und meine Sniper. Passt schon. Pass auf. Für 175 Dollar. Also, die werd ich nicht, gell? Aber kalt mach ich trotzdem. Diese Pfeife. Pass auf, da der Stapler, wie schaut denn aus? Ja, was hast denn da? Einen geilen Buggy? Du, da. Wer steht da? Der gehört ein bisschen die Geschichte, oder was? Ja, da. Direkt unter die Radl. Hey, der Töne, wie schaut denn aus? Wo ist die gekommen? Erwischt mich mit dem Auto? Nicht, oder? Ja, der gerade, gell? Wo kommen die her? Und? Überzeugt, oder? Die Tönen. Aber bumm, andere Richtung. Steht da noch Schlacht auf der Straße. Ja, da muss ich sagen, meine Tierliebe hab ich unter Beweis gestellt. Im wahrsten Sinne des Wortes. Pass auf! Piraten voraus! Okay, bumm, wir schleichen. Gekonnt durch den Dschungel. Also so lang, bis Chaos ausbricht. Pass auf, er ist es, der gesuchte Mann. Das hab ich von der Seite nicht, doch keine Sau, du. Ja, was eine Einladung. Was war das? Pass auf, wir haben ja spät. Hier die Buben. Okay. Die mögen sich gegenseitig nicht. Jetzt bist du dran! Komm her, schon hin, die dumme Sau. Oh Baby, brennt da was? Ja, kein Problem. Granate gefällig? Jawohl. Dort reindroschen. In die Bretterbuden. Super. Gleich der erste Schuss hat mich ausgenockt. Aber drauf geschissen. So, wie schaut's jetzt? Gleich mal zur ersten Missionslösung. Sprich mit Buck. Und Mister Buck befindet sich wo? Wo bin ich? Weiß keine Sau, oder? Da sind wir. Der Mister Buck. Da gibt's einen Brief. Zur Quetel-Tankstelle. Aber liegt mein Ziel. Da hinten. Oder möcht ich am Weg da hinten was freischalten? Der Manaki-Außenposten. Von da herum, da um mich her. Eine Expedition Ummando. Pass auf. Hey, da is aber gemütlich. Bye, Bruder. Der geht bei voll, ja, super. Inventar is auch voll. Ja gut, praktisch, wenn du die brauchst. Pass auf, beim Turm war ich doch schon mal. Kann sein, oder? Pass auf, da die Rallye-Karre, Respekt. Auf die steh ich. Warte mal, Bruder, wie fährst denn du? Mehr links um mich. Alter, beim Abendrot, quasi durch den Dschungel. Mit dem schon. Vorsicht, Deppen voraus. Hey, Bro. Ja, wo bin ich gleich? Moment, ich will da um mich. Oh, Bruder, was da rennt. Warte mal, du, die kleine Bergtour geht mir zwischendurch. Komm, ich steig aus. Alter. Ein scharfer Ritt. Und wo ist der blöde Hermi? Jetzt ist er wohl einfach weiter. Und du so, was nicht passiert gewesen. Du, geh, Onkel, reiß dich zusammen. Oh, Scheiße. Und welcher Guckel jetzt? Hau ab. Bei der war abgeknallt. Der ist ein weißer Tiger, schön. Der ist besonders. Fuck! Tigerfell, und? Mehr bringt er nix. Und wer parkt da? Der Rosthof. Bumm, Lager voraus. Wobei, da geh ich lieber. Das macht Sinn da. Pass auf, was dran, die doch. Die waren schon. Mit dem Tiger. Du gehst durch. Tiger von hinten, meistens ungesund. Und jetzt hab ich das Lager schon erobert. Respekt. Mit der Kraft des Tigers. Aber die Köter doch. Die beißen denen in Arsch. 9 Punkte hab ich gekriegt. Hey, du geiler Tiger. Bist du noch daheim? Bei der Backerbrei uns. Hey, Bruder, was hast du für mich? Ein Pünktchen. Und es ballert, eh? Der Granaten-Takedown. Oder eine Erste Hilfe. Was sagst du dazu? Mach ich schon nie, oder? Jetzt geht's los. Was mit dir? Nein, Robert, die rote Schwinger. Denn wir bredeln jetzt. Eine Herausforderung. In einer besonderen Expedition. Ja, ich weiß schon. Ich mach schon wieder lauter Nebenaufgaben. Und da wundert dich, dass er nicht vorwärts kommt. Alter, drunten. Wie kommst du neu? Und schön, braucht er Kraut. Immer sicher, sicher. Danke. Jawohl. Drüber gelossen. Okay, bumm. Da sind wir schon bei der Expedition. Mal schauen, was da geht. Wahrscheinlich so wieder lauter Graffe. Wie beim letzten Mal. Na, mach schon! Ah, da ruckelt's. Und was ruckelt da? Oh, super. Ey, die Bude brennt schon. Und ich bin da mittendrin. Scheiße! Was ist mit Jason? Doch die Zeit. Bombe fliegt! Na ja, das war nicht so spaßig, wie ich gehofft hatte. Oh, Scheiße. Ein heißer Bunker. Und bumm, sin se widder daheim. Ja, Rucksack voll. Und jeder Schuss ein Treffer, oder? Auf beiden Seiten. Hi Friends, ich bin der Neie, wenn ich mich vorstellen darf. Also er sagt, den Kombifahrer in die Luft fliegt. Der hat sich ja beschickt. Na ja, ein Portal wäre nützlich. Pass auf, da ruppelt's. Also bumm, 37 Kilo. Fünf Meter durch, da Granaten. Er braucht keine Granaten, er braucht Kugeln. Und Mann, überzeugt, oder? Aber todsicher. So, jetzt spring ich. Grad um, oder was? Mehr nicht. Rucksack voll, ja gut. Hat er Sporen. Fuck. Alter, 6 Minuten noch. Da muss ich draußen sein. Bevor ich hier bin. Ja, was hat er? Bissel angebraten. Warte, bumm, Pflaster drüber. Dann geht wieder. Und hier noch, dieses Blutekel. Bumm, bleib drin. Wo die nicht? Hey, bevor ich da bin. Da sind wir, Jason. Der Weg, der weit. Moment, Ladeübung. Und weiter geht's. Vorbei. Schießen raus. Da ist Feuer. Was du drauf hast, Pussy. Alter, dumme. Kumpel, wart emal. Scheiße. Ich wollt mir do e Platt drüber wickeln. Hat grad net hingehaut. Scheiße! Hey, Kumpel, lass emal. Du, geh, schick di. Zeit hab ich gar net für die Spähereien. Halt steh e bissel unter Zeitdruck. Mehr als sonst. Alter, die is alles geflogen. Aber der Lummel do hinten. Scheiße! Der is lästig geworden. Oh, Kumpel, überzeugt, oder? Macht nix, Pflaster drüber. Das hab ich schon aus. Hab ich keine Spritzen mehr. Oh, Jason, passt oder? So, dann bleiben noch 4 Minuten. Draußen bin ich noch net. Pass auf. Die Grafik brauch ich net. Gott sei Dank gibt es hier unten keine Honigdachse. Hey Jason, du willst dich doch net beschweren. Oh Scheiße, vier Gegner. Jetzt sind zwei. Du bist tot, hörst du? Tot! Ja, Mann. Der ist nicht tot. Und Mann, rumpelt in der Kiste. Alter, wie geh ich ruhig? So, Medikit. Jawohl. Granaten sei Dank. Alter, ein fetzen Ritt. Aber e bissel leb ich noch. Aber komm mal voran, mir geht's gut, wa? Und für was hab ich die Expedition gemacht? Oder geht es los? Die Brieftasche ist voll. Das hätt ich gern. Bei der Werft bin ich. Und, sieh doch. Ja, die Beine weggeschossen. Wobei ich sag, ne? Scheiß uff den. Denn wir sausen jetzt zur Hauptmission. Oder ich geh noch do mit. Weil ich grad do bin.